Was haben die Hunger? Sag mal. Haben wir denn da irgendwo ein Restaurant, ha? Das ist möglich. Basiscamp. Haushalt besuchen. Der Delvin. Kenn ich den? Fahren wir hin. Und meine Frösche muss ich auch noch finden. Ich weiß gar nicht wo. Auf dem Friedhof, ha? Wobei ich befürchte, da finde ich keine Frösche. Zumindest keine lebenden. Wahrscheinlich finde ich die Frösche irgendwo beim Wasser, ha? Kann das sein? So, mein Baby, hör auf da. Die tut den ganzen Acker umgraben. Der spielt immer noch. Weg das. Zumindest waren wir schon mal im Nektarium. Bonnet, ach so. Die wohnen da. Aber ich glaub, wenn ich mich recht erinnert, kann man sogar nach Frankreich ziehen, gell? Also wenn wir Bock haben. Alter, mach auf. Besuch aus Bayern. Da ist er. Der Delvin. Der Meister des Hauses. Oh. Hey, der hat sich gleich mich verknallt, ha? Der Gustave. Hey, warte mal. Geht erst mal scheißen. Pass auf. Regionalen Tratsch. Das geht schon. Ja, so, mein Kumpel. Müssen wir draußen reden, nicht, oder? Geh mal rein. Da viel gemütlicher. Da schau mal dieses Wohnzimmer an. Ein riesen Wohnzimmer, aber nix drin hat. Wow, schau mal diese Küche an. Und einen Garten ohne Pflanzen. Wobei, ein paar Blüme hat er. Ein Lied lernen, jawohl. Ein französisches. Oh Gott, dieses Gejaule. Aha. Über Stern Bavaria reden. Genau. Damit er sich auskennt. Jetzt spielt er schon wieder. Ja, sag mal, Gustave. Warte, wo's da Frösche gibt. Ich such einen. Dafür bin ich extra nach Frankreich gefahren, um Frösche zu suchen. In Bayern haben wir keine. Porlib, Porlib Daniel, Sedi Zabwat. Wieso, man wohnt denn da allein? Wahrscheinlich. Wobei, ja, zwei Betten. Ja, was tut jetzt? Sie frisst, geb ich rum. Also, mei Kumpel, derf ich bei dir schlofe? Schon, oder? Ich mein, eine Dame wirft man nicht einfach so aus. Forla buzap, ziba zufa gramdido. Awola wola wola. Padan? Dag. Fumu. Focharka lablart. Steve, no. Ja, pass mer uff, Hubertus. Ja, spiel schön. Und jeder Trottel schaut zu. Hör mer uff damit. Ja, schau mal diese Tonne an. Die Sima. Sag mal, was macht sie so da? Sollt ich nicht schlafen, ha? Wo ist denn mein Bett? Ja, aber das ist eine Baracke. Schau mal, sie, die laufende Tonne. Geh weg da. Die will mir mein Bett klauen. Wahrscheinlich will sie mir mein Bett zusammenfressen. Oh. Chantal, die 13. Wie heißt die? Chi Yong. Gai Lan. Gottes Willen. Der Name. Die darf ich nicht heiraten. Carla benimmt sich schlecht. Warum? Wo tut die? Was aber dieser Gustave, ist der unverschämt, ha? Da hat er einen Gast aus Bayern und dann führt er sich so auf. Es wird langsam spät. Zeit zu gehen. Jetzt wirft er mich aus. Jetzt ist er gescheiter Hund, ha? Ich darf mich noch nicht mehr umziehen, sagt das. Kleider mit den Jogginghosen ausgeworfen. Das ist eine Sau. Wo muss ich Krebs essen? Wo krieg ich die her? Basiscamp, ja, wart einmal. War das nicht ums Eck? Liegt das? Ja, schau mal, diese Hütte, ja. Geil, oder? Ja, haben wir denn wieder auch Krebs im Angebot? Ah, verstehe. Scheinbar nicht. Ja, dann erst einmal kochen. Damit wir was zum Fressen haben. Und da in der Baracke schlafen, zeigt das. Fast wie in der Bundeswehr. Ja, warte mal. Jetzt werde ich mir dann ein Abenteuer suchen. Ja, was ist denn das für eine? Die Maya Wang, eine Forscherin. Eine attraktive Forscherin. Und die legt sich jetzt am Hubertus ins Bett, oder? Na, tut nicht. Die ist schüchtern, die traut sich nicht. Ja, was ist denn das da? Ist das die Suite, oder wie? Ja, was macht denn der da? Oder sie? Ach so. Die Chi Yong Gai Lan. Gai Lam. Ja, so, es ist ein Zombie. Schau, wie die rennt. Ja, sag mal, Carla. Was ist denn mit Essen? Ja, wo hat denn die sich geworfen? Wo ist die eigentlich? Ah, sie schloft da hinten. Ein Metall ist es. Eine banale Angelegenheit. Melde dich bei Gerald Morel. Beim Gerard sollen wir uns melden. Pass auf. Wo ist denn der Typ? Gerard Morel. Ein Einheimischer. Ein Museum besuchen. Ja, schon wieder. Vergiss es. Räucherwerk. Nein. Pascal Morel anrufen. Warum? Ja, was verkauft denn der da schon? Gartenzwerge. Ja, ist er das? Sabeldom Soti. Jipsu. Fama? Ein keltischer Ausflug. Keltische Ruinen. Wow. Ein Abenteuer. Fast wie bei Indiana Jones. Ja, warte mal, Kumpel. Davor sollte ich vielleicht einmal speisen. Oh, Ubasau. Alter, geh her da. Bar, Nibsy Hobble, Miwakawa Ziegel Zakabadig, huh? Brown. Osi Wibs. Ich brauch nämlich getrocknete Lebensmittel. Hochwertig. Nemm ma. Und dann nemm ma gleich mal, pass auf, 10 Stück. Für 400. Das geht schon. Zelt. Eine Schatztruhe. Ja, brauch ich ein Zelt oder wie? Räucherwerkhalter. Spinnensoldat. Wow. Aber teuer. Eine Dusche. Eine Dusche her. Nemm ma dreimal. Weg das. Gleich mal essen. Dino Gorg. Und jetzt tät ich mal sagen, pass auf. Jetzt gehn ma noch schnell duschen und dann gehn ma da uff. In die keltische Ruinen. Wo sollen denn die sein? Hinterm Nektarium, hat er gesagt. Ach, da hinten. Keltischer Ausflug. Was war das? Vergessener Grabhügel. Westweg 1. Eine Dusche. Einmal bitte. Nach Hause zurückkehren. Jetzt schon. Dauert a bissel. Wir haben erst den zweiten Tag. Und drei Tage sind wir da. Die Maya Wang, oh. Der Wai Pai. Ja, was ist das für ein Penner? Oh, the arm. Okay, Hubertus, auf geht's. Ab in den Norden. Zum vergessenen Grabhügel.